Wir wiegen heute unseren Sam, weil wir haben das Gefühl, dass er enorm schwer geworden ist. Es tut schon alles weh, wenn man ihn trägt. Sag jetzt nicht bei. Ja. 13,3 Kilo Schwergewicht. Alles klar, Stinky. Ja, ich wollte euch heute zeigen, wie schnell eigentlich so ein Cane Corso wächst. Ich bin platt, ich bin echt überrascht. Unsere Sam hat geschafft, innerhalb von 2 Monaten sich zu verdoppeln. Buchstäblich sich zu verdoppeln. Vor genau 2 Monaten hatte Sam 10 Kilo, nur 10 Kilo. Und jetzt, 2 Monate später, hatte genau 21 Kilo. Sogar noch ein paar Kilos mehr, weil wir ihm vor 4 oder 5 Tagen gewogen haben. Also inzwischen hat er vielleicht sogar noch ein bisschen mehr Kilos drauf. 90 Kilo. 90? Nein. 95. Sein Schwanz ist nicht mehr drauf. Sam hat 10 Kilo erreicht. Ich glaube, er ist jetzt 2,7 Monate alt. Das ist, denke ich, in Ordnung. Wir nutzen 2 Wagen, weil ich glaube, eine wiegt mehr, die andere wiegt weniger, also liegt der irgendwo in der Mitte. Also nicht zwischen den Wagen, sondern was Gewicht betrifft. Gute. Super. Gute. Ist es leichter geworden? 32, 98. Jetzt ist er richtig. Wenn es darum ging, das Gewicht von Sam festzustellen, haben wir immer versucht, natürlich Sam in den Tierbedarfgeschäften zu wiegen, weil dortige Wagen sind entsprechend dafür gemacht worden, um die Tiere zu wiegen und sind natürlich viel genauer als unsere Personenwagen. Beziehungsweise auf der Personenwagen muss man den Hund halten in den Händen und das ist natürlich immer schwieriger, vor allen Dingen bei solchen Brocken, die teilweise 20 Kilo wiegen. Hallo. Sam, sitz. Gut gemacht. Ja. Warte. Warte. Ich wollte auch ein wenig darüber reden, wie schwer sollte eigentlich so ein Cane Corso sein. Ich denke, diese Frage ist eigentlich gar nicht so richtig. Wie schwer soll es sein? Es ist sehr individuell. Das ist genauso wie bei uns Menschen. Manche sind größer, manche sind kleiner, manche haben mehr Muskeln, manche haben weniger Muskeln. Bei manchen ist Fettanteil größer, bei anderen kleiner. Ich denke, darauf kommt es gar nicht an, wie schwer sein soll. Es gibt natürlich irgendwelche Grenzen, die irgendwelche Züchter quasi durch jahrelange Züchtung sozusagen bestimmt haben oder gefunden haben. Das ist okay und die kann man nutzen als Richtwerte. Ich habe diese Tabelle mit den Gewichtsangaben bzw. Schulterhöheangaben von den italienischen Züchtern. Ich habe sie dort gefunden und übersetzt. Ich denke schon, dass das eine ziemlich gute Tabelle ist, allerdings mit Sicherheit ist sie nicht für jeden Hund richtig. Also ich nutze sie nur irgendwo als Richtwert. Das bedeutet, sollte euer Hund irgendwo unter der Grenze, die hier angegeben ist, liegen oder darüber, das ist kein Grund zur Panik. Die Tabelle ist vielleicht so ungenau oder eben auf dieser Hunde dort angepasst. Sam ist jetzt 4,5 Monate, also fast 5 Monate. Und gemäß dieser Tabelle sollte er mindestens, als Männchen natürlich, das ist hier, mindestens 21 Kilo wiegen, Maximum aber 28. Mit 21 ist unsere also irgendwo an der unteren Grenze, da war er schon immer. Und weil er Männchen ist, was die Schulterhöhe betrifft, da sehen wir dann hier, sollte er 52 cm sein, er ist etwas höher mit 53 und das ist ziemlich okay. Und die obere Grenze wären 56. Allerdings die Frage, wie schwer soll er sein, ist nicht wirklich relevant. Unserer Meinung nach soll er sich gut entwickeln. Unserer Meinung nach soll er keine Schwierigkeiten im Sinne Knochen, Sehnen, Muskeln und so weiter haben. Da das eine große Hunderasse ist, sollten sie lieber langsam wachsen als schnell. Und aus unserer Sicht ist es wichtig, dass der Hund kein Übergewicht hat, dass er entsprechend beweglich bleibt und dass er seine Muskeln
gut und vernünftig nutzen kann. Also wir achten ausschließlich darauf, ihn vernünftig zu ernähren und auch entsprechend, dass er kein Übergewicht bekommt. Bei dieser Rasse kommt man zum Übergewicht ganz schnell, weil sie essen sehr gerne und sehr viel. Zumindest unsere Sam. Ob alle so sind, weiß ich natürlich nicht. Aber unsere Sam isst sehr gerne und sehr viel. Wenn wir das nicht kontrollieren würden, wäre er ganz schnell ziemlich übergewichtig, vermute ich. In dieser Excel-Tabelle sieht man jetzt, wie sich eigentlich das Gewicht von unserem Sam entwickelt hat. Und wie gesagt, es ist erstaunlich, wie schnell er bis 20 Kilo oder über 20 Kilo, 21 Kilo gekommen ist. Sehr schnell. Eine zweite Größe ist äußerst erstaunlich ebenfalls, und zwar die Schulterhöhe. Ich bin jetzt aber nicht ganz sicher, ob wir es richtig gemessen haben, weil das ist ziemlich schwer zu messen, gerade beim Welpen, die sehr unruhig sind. 46. Du bist 46! Yeah! Vielleicht 47. Nach unseren Messungen ist er aber in einem Monat über 10 cm gewachsen. 10 cm in einem Monat. Das ist wirklich, wirklich viel. Wie war das nochmal? Dreimal messen, einmal schneiden. Aber wir schneiden dich. Einmal messen, dreimal verschiedenes Ergebnis. Du bist 47. Fast 48. Sehr gut.